Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Ja, nachdem wir jetzt wieder ein paar optionale Sachen abgestaubt haben, können wir auch in der Hauptgeschichte weitermachen. Okay, da war Rocket Town und der Cosmo Canyon war, glaube ich, hier irgendwo, oder? Ne, das war Corel. Dann müsste der hier irgendwo sein, in der Nähe, oder? Ne, das ist der Gold Saucer. Dann aber da drüber. Jawohl, da haben wir ihn. Und hier ist auch immer ewige Dämmerung im Cosmo Canyon. Okay, da können wir an irgendwo parken. Dann müssen wir hier rüber. Zack. Und ich hoffe, die Gegner wagen es hier nicht, uns anzugreifen, weil die sind ja eigentlich dermaßen schwächlich. Die dürften hier nur auf das Sack kriegen, wenn sie versuchen, uns anzugreifen. Oh, da probieren es tatsächlich ein paar Viecher. Und, ui, was bist denn du für einer? Du bist der Golem. Alles klar. Okay, der Golem hält dann besonders viel aus. Na gut. Kann passieren. 300 AP gibt, 300 Erfahrungspunkte und 22 AP gibt da immer jede Golem. Okay, was sagst du hier? Ach du bist, es ist richtig die Farbe von dem Pechstern. Die Kinder haben so große Angst, dass sie nicht mehr rausgehen wollen. Ich mag lieber auch nicht stehen. Na dann. Jo. Das ist Sache. Wir gehen mal zum Boogie und gucken mal, was der Boogie Heigi uns zur Sache hat. Moment, ich mag erstmal beim Tiger Lillys Arm Shop nochmal reingucken. Ja, komm. Was habt ihr dann? Ihr habt nichts Neues im Sortiment, das ist sehr schade. Dann wollen wir mal weitergehen. Ich mag die Musik hier auch unglaublich gern, um ehrlich zu sein. Gefällt mir sehr, sehr gut. Ich finde das nach wie vor schön hier. Ich finde es nach wie vor ein sehr schönes Thema, um diese Naturverbundenheit zu zeigen, die die Leute im Cosmo Canyon hier auch leben. Und dass man sich so mit dem Canyon auch arrangiert und durch seine Wohnhöhle baut und so weiter, ist doch sehr schön gemacht. Gut, dann gehen wir ins Observatorium. Gehen wir zum Bugenhagen. Ist er over? Bist du over? Nee, du bist mal nett. Oder? Nee. Hier ist keiner anwesend. Dann muss er woanders sein. Okay. Hier mit seinem Wohnbereich ist er auch nicht. Müsste aber nur durch die der zu finden sein, oder? Ja, da ist er. Ho, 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 ho. Wann immer mir bei Wissen benötigen, seid ihr mir hier willkommen. Beste Wege sind wir herkommen. Und jetzt hast dich verirrt. Wenn das passiert, sollte man lang und gründlich in uns gehen. Es findet sich immer etwas, was in der Tiefe von unserem Herzen verborgen oder vergessen liegt. Etwas, was vor langer Zeit dort begraben oder vergessen worden ist. Erinner dich, was immer es auch sein mag. Es ist mit Sicherheit das, wonach ihr alle suchen. Das sagt sich so leicht, aber ich kann mich an gar nichts erinnern. Es muss da sein. Guck mal genauer hier. Mit uns alle hat das keinen Sinn. Wolk, wir müssen noch ein paar andere herholen. Okay, das regeln wir mal über PHS. Besser als mit PMS. Ja, schlacht mich dafür ruhig. Siehst? Was ist es, wonach ihr suchen? Nix und wieder nix, mir fällt einfach nix ein. Ja, aber mir auch, ich pack das so nicht. Ich kann mich sehr gut an die Eris erinnern. Nee, das nicht. Du kannst dich nicht erinnern. Du hast es nicht vergessen. Das ist es nicht. Wie soll man das sagen? Eris war die ganze Zeit hier bei uns. Die war so nah, dass man sie nicht sehr gekannt hat, was die Eris geschafft hat. Die Worte, die sie hinterlassen hat. Ich weiß wieder, bei mir war es genauso. Bei mir, ach. Sie hat gesagt, sie sei die einzige, die Sephiroths Meteor aufhalten kennt. Wie der Sitcher einfach links an der lehnt. Aber die Eris ist fort.
Könnt man das, was die Eris vorgehabt hat, selber durchführen? Hm? Wir sind genug Fahrer vom alten Volk, wenn das menscht. Ist das Mädel etwa hier aufgebrochen? Ich hab's. Was ist? Wir wissen's nicht. Was hat denn die Eris gewusst? Warum ist dem Sephiroth entgegengetreten, anstatt wegzurennen? Verstehe. Sie ist durch ihn zurückgekehrt, richtig? Vielleicht muss ich auch dort hingehen. Du kommst mit? Was ist denn dort so erstaunlich? Ach, ich bin ab und zu mal raus, um mich ein bisschen in der Welt draußen umgucken. Woran mag das nur liegen? In so einer Stimmung war ich seit Ewigkeiten nicht mehr. Das muss der Planet sein. Der Planet ruft dich. Aber ja, der Planet ruft, klar. Der hält ihm so viel von dem ganzen Magischen. Ho, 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 ho. Alla hopp, geh mal. Ja, das Mama Bugenhagen, aber eins mag ich dich noch bitter. Eine große Materie bei uns. Das Zeug ist ziemlich empfindlich und wir würden es gerne an einem geschützten Stell deponieren. Das Stockwerk über uns dürfte der geeignetste Ort sein. Und jetzt wollen wir los? Ich zeige euch, wie man die Maschine bedient. Gucken mal zu. Man zieht ganz einfach nur hier dran. Da kommen wir wieder auf in das Planetenmodell hier und da können wir die Materie jetzt deponieren. Das ist sehr schön. Da haben wir sie. Ho, ho, ist das eine große Materie? Das ist in der Tat seltene Materie. Eine so seltene Materie wohnt mit Sicherheit ein spezielles Bewusstsein inne. Große Materie, die glüht sonderbar. Ich gehe mal näher dran. Von der großen Materie ging ein sanftes Glühen aus. Die Farbe, das ist dieselbe wie bei Zaubermaterie. Das ist die Gelb. Große Materie, die glüht sonderbar. Ich gehe einmal hier näher dran. Von der großen Materie ging ein stilles Glühen aus. Die Farbe, es ist dieselbe wie bei Befehlsmaterie. Große Materie, sie glüht sonderbar. Näher rangehe. Von der großen Materie ging ein feuriges Glühen aus. Die Farbe ist dieselbe wie bei Beschwörungsmaterie. Okay. Scheiße. Ich glaube, wenn ich die von Rocket Town gehabt hätte, wenn ich alle Materias gehabt hätte, alle große Materias, dann hätte ich jetzt hier Bahamut 0 gekriegt. Mist. Nicht weiter drum kümmern. Wobei, Mist, das ist sehr, sehr schade. Schade, schade, schade. Anscheinend kriegen wir den Bahamut 0 leider nicht. Ho, ho, ho. Alla hopp, lass uns aufbrechen. Wissen wir noch, wie man die Maschine da unten bedient? Wenn ihr die Materie sehen wollt, könnt ihr jederzeit herkommen. Ich bin Maschine. Ich liebe den Geruch. Natürlich liebe ich auch den Geruch von der Natur. Ist das Deck dort oben? Dann vertraue ich mal ein bisschen die Zeit auf dem Deck. Ich spüre, wie der Planet lebt. Im Geruch vom Wind. Ich spüre aber auch die Größe von der menschlichen Weisheit und vom Wissen. Im Geruch von der Maschine. Tja, also, tschüss. Das würde ich auch gern können, so rumschweben. Yes, das ist ja leid. Juffi ist immer noch hier am Abkotzen. Ach ja. Okay, bla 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 bla. Dann gehen wir wieder zurück auf die Brücke. Und verzählen wir mit der Leid. Eris, ich wollte sie in der Highwind mitnehmen. Eris hat mir manchmal in die Nase gezwickt. Ich hasse es, wie Kind behandelt zu werden. Andererseits habe ich es gemacht. Ich will mich bei ihr für mein Verhalten bei unserer ersten Begegnung entschuldigen. Stadt vom alten Volk. Das alte Volk, so werden uns die spätere Generation das sicherlich auch nennen. Das ist für uns nur froh von der Zeit. Ich möchte wissen, was die Eris gefühlt hat, als er da auf dem Altar gelegen hat.
Ich bin mir sicher, sie wollen ihr Leben für den Planet geben. Mensch, wirklich? Ich kann das nicht glauben. Sie hat gar nicht ans Sterben gedacht, sondern an die Rückkehr. Sie hat doch immer vom nächsten Mal gerettet. Sie hat mehr als jeder andere über die Zukunft gerettet. Und Eris, sie ist tot. Sie hat sich wohl in geistige Energie verwandelt und ist zum Planet zurückgekehrt, hä? Selbst wenn das so ist, gibt's keine Möglichkeit, sie wiederzusehen. Ich bin gegangen und hab der Iris ihre Mutter von ihrem Tod erzählt, ja, und die Elmira hat gegreint wie verrückt und die Claire Marlene genauso. Nett, danke für die Zusatzinfo. Azubi-Pilot Level 11 ist er jetzt. Okay, los geht's. Los geht's. So, wir wissen in etwa Bescheid. Das heißt, wir müssen zurück dorthin, wo die Eris gestorben ist. Und genau dorthin gehen wir jetzt zur Stadt vom vergessenen Volk. Zur vergessenen Stadt vom alten Volk. Das war hier, ne? Ja, da müssen wir zurück dort durchlatschen, damit wir hier das Dingens finden. Ich glaube kaum, dass wir dort landen können, oder? Ah, doch, wir können dort landen. Na, Allah, das ist doch was. So, speichern wir erst einmal. So. Wutai-Region. Und jetzt Eiszapfen-Region. Alles klar. Dann wollen wir mal. Gucke, was hier für Gegner auf uns warten, ob das neue sind. Oder ob du was Wichtes kommt. Ob du eventuell härtere Gegner jetzt auf uns warten. So. Dann wollen wir mal dort hier wieder gehen. Ich glaube, mich noch zu erinnern, wo es hier geht für das, was wir jetzt brauchen. Das haben wir bei unserem ersten Besuch gar nicht so wirklich umsetzen können. Und zwar müssen wir, glaube ich, hier rein. Und dort was verwenden. Na, doch nicht hier. Okay, dann müssen wir doch dorthin gehen. Ich habe gedacht, das wäre schon hier. Na gut, dann müssen wir erstmal den linken Weg gehen. Dum, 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 dum. So, ja, das war das Kontrollbedienungsfeld, was wir beim ersten Besuch hier gar nicht hin verwenden können. Aber da wir jetzt auch den Schlüssel vom alten Volk ein paar Episoden vorher uns geschnappt haben, dürfte das jetzt eigentlich auch gut machbar sein. Darauf muss man übrigens auch erstmal kommen, dass man mit seinem U-Boot erstmal ein bisschen durch die Gegend schwimmt und dort den Schlüssel sich holt, weil ohne den Schlüssel geht's halt hier definitiv nicht weiter. So, das ist... Ja, genau. Erzähl mir mehr, alter Mann. Na, was entdeckt? Warte noch einen Moment. Das Wissen vom alten Volk liegt hier förmlich in der Luft. Man will mir was sagen. Der Planet ist in Gefahr. Eine Krise, die weder durch die Menschen noch durch die Zeit überwunden werden kann. Er sagt, wenn die Zeit reif ist, müssen wir noch Holy suchen. Holy? Holy, der ultimative weiße Zauber. Zauber, der es vielleicht mit Meteor aufnehmen kann. Vielleicht unser letzte Chance, den Planet vom Meteor zu retten. Wenn eine Seele, die Holy-Sucht, einen Planet erreicht, wird's erscheinen. Meteor, Weapon, all das wird verschwinden. Vielleicht sogar wir selber. Wir selber? Das wird der Planet entscheiden. Was für den Planet gut ist, was für den Planet schlecht ist. Alles, was schlecht ist, wird verschwinden. Das ist alles. Ich frage mich, wozu wir Menschen wohl gehören. Noch Holy so, wie stellen wir das dann an? Fragt der Planet. Was schafft die weiße Materie? Damit wird der Planet an die Menschen gebunden. Fragt der Planet. Wenn unser Wunsch der Planet erreicht, wird die Weißmaterie blassgrün leuchten. Das ist das End. Die Eris hat die Weißmaterie gehabt.
als die Eris gestorben ist, ist er vom Altar runtergefallen. Deswegen ist das End. Das ist doch mal an. Hä? Das ist die Schrift vom alten Volk. Kannst du's lesen? Ich kann's aber nicht lesen. Lass die Witze. Ich bin kein Nachfahre vom alten Volk, ich kann das nicht lesen. Ich mag ja alt sein, aber meine Haare geben noch was her. Guck, was unter dem Geschriebenen steht. Das ist eine Kreidenotiz. Schlüssel in der Musikbox. Vermutlich wurde es von einem Wissenschaftler, der mal hier war, geschrieben. Er hat wahrscheinlich alle Kraft gebraucht, die 2 Dinge aufzuschreiben. Schlüssel? Wofür? Ich weiß nicht, aber vermutlich hat es etwas mit unserem Rätsel hier zu tun. Das Rätsel, das muss etwas mit der Eris zu tun haben. Was soll denn das jetzt wieder heißen? Die Musikbox dort drüber. Lass uns mal den Schlüssel neu stecken. Ich werde es mit dem Schlüssel versuchen. Wir warten hier. Pass mal genau auf, was passiert. Und genau deswegen ist es gut, dass ich den Schlüssel im Vorfeld besorgt habe. Dann können wir jetzt nämlich hier reibungslos weitermachen. Ansonsten hätte man definitiv nochmal vorher holen und suchen müssen. Und wir werden wieder mit einer Videosequenz belohnt. Die jetzt neue, ob da Hoffnung drin ist oder... Tja, das wird sich zeichnen, ob da Hoffnung drin ist oder nur irgendein Flop. Das war nur eine Oberfläche, auf die das Bild projiziert worden ist. Guck da mal auf das Bild, was aus Wasser projiziert wird. Und wieder werden wir mit einer Filmsequenz belohnt. Ja, das kennen wir noch. Und da ist die Materie aus ihrem Haarband rausgefallen. Das haben wir ja damals auch in der Filmsequenz noch gesehen. Und da ist sie ins Wasser reingedotzt. Da liegt sie auch noch verborgen. Es leuchtet. Sie leuchtet. Sie ist blassgrün. Eris hat bereits um Holy gebetet. Und ich glaube, die schwarze Materie, Sephiroth. Eris hat im Traum zu mir gesprochen. Sie hat gesagt, sie sei die Einzige, die das Sephiroth aufhalten kann. Zuerst müsste sie aber das Geheimnis lüften. Das war Holy. Darum hat sie die weiße Materie gehabt. Die Eris hat von dem Ort gewusst, um was sie zu tun gehabt hat. Die Eris hat uns Hoffnung gegeben, aber sie musste ihr Leben dafür lassen. Ihre Zukunft. Es tut mir leid, Eris. Ich hätte es früher erkennen müssen. Du bist gegangen ohne Wort zu sagen. Es ging alles so schnell, so konnte ich es nicht wissen. Darum hat es so lange gedauert, bis ich es rausgefunden habe, aber Eris, jetzt verstehe ich. Eris, der Recht erledige ich. Das heißt, wir. Das Blumenmädel hat unsere Chance eröffnet, die wir nutzen müssen. Danke. Eris. Die Stimme von der Eris hat den Planet bereits erreicht. Guck nur noch im Leuchter von der weißen Materie. Und was ist mit Holy? Warum bewegt sich Holy nicht? Warum?
irgendwas ist im Weg. Er ist der Einzige, der das machen kennt. Sephiroth. Wo bist du? Das wissen wir doch. Im Krater ist er doch drin. Eigebacke in Materia, Bernstein. Okay, der Bugenhagen, der sagt uns auch nichts. Dann wissen wir jetzt, wo wir hier zu gehen hin. Oh, PHS wieder. Was zum... Entschuldigung, ich war ein bisschen überrascht. Was ist denn passiert? Weißt du noch, als die Junon-Kanone verschwunden ist, der Rufus hat sie weggeschafft. Weggeschafft? Das große Ding? Wohin und warum? Rufus wollte damit den Sephiroth zerstören. Die Kanone wird mit der großen Materia betrieben, aber die Materia wurde bereits für die Rakete verwendet. Da die Kanone jetzt nutzlos ist, hat er sie weggeschafft. Dort, wo Materia... Nee, Marco gewonnen wird. Und wo ist es? Natürlich, die Shinra wollen ja auch was unternehmen. Und dreimal kennt der Rote, wo jetzt die große Sister Ray-Kanone steckt. Die Hänse ans Shinra-Hauptquartier in Midgard geballert. Damit sie da mit der Marco-Reaktore direkt versorgen können. Alter, das ist aber auch so hammergeil gemacht. Die haben jetzt Stütze aus dem Nichts rausgeballert, damit die Kanone hier auch stehen kann. Hopp, Reef, jetzt ist es dein Job, der Reaktorausstoß anzupassen. Ich verstehe. Mach dir keine Sorge um die Anpassung, Reef. Wenn er erstmal ganz offen ist, läuft alles mit Höchstgeschwindigkeit. Das Mal hat Bresi wirklich geschafft. Die Idee, dass auch der Meteor verschwinden wird, wenn wir das Sephiroth besehen, ist völlig verkehrt. Denken Sie nur dran, Herr Präsident, es war meine Idee, Marco-Geschosse abzufeuern. Wenn die Granate die nördliche Grenze erreiche? Wie der andere, der hinter die ganze Zeit nur nickt. Natürlich. Aber Herr Präsident, bitte nennen Sie es nicht einfach Marco-Kanonen. Die Neiwaffe ist... Sister Ray. Lady Kuh. Und ich jetzt sage, an der Stelle mache ich mal einen Cut, ihr liebe Leute. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Final Fantasy VII Aufpilzig. Also machen's gut und bis morgen. Ian Yankee.